Herzlich willkommen zurück zu Let's Play Spore mit dem X19. Wie ihr seht, habe ich mir da noch mehr Stacheln hergemacht. Ich hätte auch noch einen Blitz und Gift her tun, aber ich finde, Stacheln sind effektiver als Schutz und als Angriff. Uiuiui, da wird einer ausgesucht. Und eben, die Viecher werden grösser, entwickeln sich. Ich habe den Sound immer noch nicht überprüft, sorry. Nam, nam, nam. So. Jetzt haben wir es dann auch gerade geschafft. Und wenn ihr seht, eben, ich kann mich da langsam behaupten mit meinen Stacheln. Nicht mehr so, dass ich der kleine Exitus bin, der einfach gefressen wird. Ich fresse jetzt alle anderen. So. Nein, einer von mir ist gestorben. Essen wir halt. Oh! Was passiert jetzt? Schaut mal das an. Ein Hirn! Ja! Ein Mini-Hirn! Ein Bewusstsein! Genau, und jetzt, nachdem wir im Schlamm geschwommen sind, können wir uns weiterentwickeln und an Land gehen. So halt die Entwicklung. Da seht ihr einfach nochmal so ein bisschen, was passiert ist, so wie wir uns entwickelt haben. Da seht ihr, ich habe mich einmal noch entwickelt. Man könnte auch, da gibt es eben Pflanzenfresser, gemischt, also Allesfresser und Fleischfresser. Später gibt's verschiedene Spezialfähigkeiten, je nachdem, was man ist. Das ist halt, Fleischfresser ist eher auf Krieg aus, die sind voll auf Frieden aus und Religion und ich glaub, die sind auf Markt und Geld aus. Irgendwie so. Egal. Let's get have some legs. Jetzt wird's Design, also der Design-Bildschirm, wird jetzt ein bisschen anders. Und zwar haben wir jetzt hier eine Wirbelsäule, die wir können verlängern, verkleinern und auch in eine Richtung ziehen. Moment, so. Oder? Ich verkaufe zuerst mal alles. Das bringt uns nicht wirklich viel. So, wie kann man da? Genau so. Ich richte mir mal zuerst meine Wirbelsäule auf. Da habe ich das Maul, braucht man nicht. Ich habe noch keine Ahnung, was es wird. Irgendetwas Lustiges. So. Wie viel sind's? 50 kostet Beine. Ja, wir nehmen mal nur ein paar Beine am Anfang. Würde ich sagen. Das Büchlein. Das sieht dann auch ein bisschen lustig aus, es muss noch anders stehen. Dünnere Beine und dünner Schwanz. Ah, der ist schon dünn. Gut, dann Dekoration. Ja, das sieht doch cool aus am Anfang. Oder die, ja gut, ich kann jetzt noch nicht richtig positionieren, weil ich noch keinen Kopf habe. Ja, sieht ein bisschen wie der Patino aus. So, oder die Stängel. Ah, komm, ich nehme die. Die Stängelaugen könnte ich auch noch. Gut, dann brauche ich sicher Angriff. Das ist dann egal, wo man es hat. Es ist dann einfach eine Fähigkeit, die man kann. Zum Beispiel 1 ist jetzt Tackle. Oder was ist jetzt das? Charge habe ich mit diesen Stacheln. Da kann ich einfach angreifen, so von weitem. Die geben Spuckfähigkeit, die geben Charmfähigkeit. Und da seht ihr auch auf aggressiv oder auf... ja, das sind verschiedene. Das ist Schleichen, Gumpen und Sprinten. Es gibt dann auch noch Flüge. Das ist einfach Verzicht. Eben da seht ihr das Grüne. Das ist dann der freundliche Weg. Man kann auch Fleischfresser sein und freundlich sein, dann, aber haha, ich bin auf Krieg. Ein grosses Maul. Jetzt könnte ich auch noch, weißt du, das Maul so als Deko könnte ich auch hermachen. Aber das machen wir nicht. Wenn wir noch können, spucken. Ja, komm, wir nehmen noch so Spuckdrüsen. Keine Ahnung. So als Nippel. Als Hand. So als Handansatz, bis wir Ärmel bekommen. Ja. Charm will ich nicht. Sprinten wäre noch cool. Gumpen auf jeden Fall. Also, so Sprungflügel. So, positionieren, dass es realistisch aussieht, so ungefähr. Dann kann man noch ein bisschen einfärben. Das geht jetzt anders. Ich habe jetzt hier auch noch Creepy and Cute. Also es gibt also Gedärme-Sachen und so. Das ist eher so horrormäßig. Und die normalen gibt es natürlich auch noch. Jetzt ein Muster, das uns gefällt. Oder das mir gefällt. Ihr könnt es noch nicht bestimmen. Ja, das ist ganz okay. Wir können auch noch das Muster von meinen vorherigen auswählen. Das haben wir jetzt aber gerade nicht. Wir können es auch alles selber bestimmen. Ich glaube, das machen wir am besten. Grundfarbe will ich so das. Aber in dem Grün. Ah nein, das ist gut, das Grün. Dann der Überzug soll... wie ist das? Alles hellgrün. Also ich finde es ganz okay. Weil die Details kommen auch noch. Mit denen kann man dann noch... Ich mache es orange. Auch noch ein bisschen Sachen verändern. Ah, das gar nicht. Vor allem der Bauch wäre cool. Ah. Warte, das müsste... Jetzt machen wir das nämlich zu grün und die Basis zu dem. Yep. Das ist doch ganz okay. Oder wir machen den Code zu orange. Ja, sorry Leute, dass das ein bisschen lang geht, aber ich finde, das ist auch wichtig. Ja, das ist doch gut, komm. Los! Ah, der Schwanz sieht voll blöd aus. Ach! Wir verändern es nicht zum letzten Mal. Jetzt sehen wir auch, warum es wichtig ist, dass man am Anfang das Ding richtig auswählt, den Planet. Einfach, dass man da, jetzt, sonst hätte man da rotes Wasser und so. Das ist wirklich... Los! Gehen wir an Land! Miep, miep, kommt! Und ja Mann, Exitus Horde ist da, um alles zu erobern. Das ist der Planet. Der Planet. Es ist ein neues Zeitalter, ein neuer Tag und eine neue Rasse. Es geht wieder darum, DNA zu finden. Je mehr DNA das gibt, desto mehr Hirn kommen wir rüber. Je mehr Hirn, umso besser ist es. Da haben wir gerade etwas zu essen. Plus, dann können wir neue Parts finden. Also neue Teile. Jetzt sehen wir hier auf der Minimap, da Unknown Species. Da sehen wir schon. Hallo, wer bist du? Jetzt können wir auch auf aggressiv umschalten. Ah, zuerst anklicken, sorry. Eine neue Spezies. Wir können lieb sein oder wir können es angreifen. Gut. Was ist das? Beißen, Speuzen und Chargen. Ah! Und da geht es einfach darum, man kann entweder klicken oder einfach die Zahl drücken. So. Wir essen. Zack. 7 DNA bekommen. Der Sieg ist unser und wir werden intelligenter. Jetzt essen wir den und können uns wieder heilen. Gut. Plus, da liegen Skelette rum. Da finden wir immer neue Teile. Jetzt habe ich irgendwie Arme oder Beine bekommen. Gut, die Arme haben wir bekommen. Lässig. Aber ich muss noch mehr töten. Und zwar zwei Hive-Heads, um das ganze Nest auszurotten. Gut, jetzt will ich wenn möglich die Alpha-Tiere verwütschen. Weil die haben immer ein Teil dabei. Jetzt mal schauen, ob er das schafft, weil er hat mehr Energie als ich. Aber ich habe zwei Angriffe. Das sollte gut gehen. Ah ja, voll easy. Und gib mir das Teil! Wo ist mein Teil? Ist das erst später, dass die Alpha-Tiere immer eins haben? Blöd. Egal, wir müssen noch einen töten. Ich will noch mal einen Alpha, wenn möglich. Ja gut, es sind kleine Nester, kleine Tiere am Anfang. Gibt wohl keinen Alpha. Speuznah! Gift und M und A und So. Ich freue mich nämlich schon aufs nächste Mal entwickeln. Es hat sich nämlich wieder verändert. Es hat viel mehr Sachen, Leute. Extrem viel. Jetzt sehen wir da ausgerottet. Die Spezies gibt's nicht mehr. Gut. Können wir weiterlaufen? He? Jump? Okay, nein, bringt's mir nicht. Sprint habe ich noch nicht. Wir könnten jetzt da auch Früchte probieren essen. Ah, ich komme nicht her. Lass mal die da. Aber da wir Fleischfresser sind, kützelt das wieder raus. Sagt, nein, nein, ich esse das nicht. Mann, was das neue Teil? Alpha, dich will ich. Ich bin gerade am Überlegen, was da der dritte Angriff noch ist. Ich weiss es gerade nicht mehr. Ich glaube Klauen. Also Nägel, Klauen, ja. Nicht. Egal, nehmen wir das da noch. Und dich packen wir noch. Neue Arme, ja gut. Ich finde die anderen, die wir bekommen, schon cooler. So. Und es ist halt nötig, da DNA sammeln. Zack. Oh. Warte, jetzt habe ich nicht geheilt. Was ist das? Ah, das sind wieder Knochen. Die sind wieder zurück ins Lager geflüchtet. Oh, ein grosser Knochen. Dort hat es gerade noch mehr, aber die holen wir nachher. Ein neues Fleischfressermaul. So wie es aussieht. Und das, was man montiert hat, das tut man dann auch eher finden, sag ich mal. Das heisst, ich tue auch möglichst viele verschiedene Sachen montieren, wenn es nicht unbedingt braucht, dass ich einfach das Bessere bekomme. Dass ich es einfach habe. So. Sehr schön, jetzt ist es auch mein Gebiet sozusagen, da kann ich auch heilen jetzt an diesem Nest. Und wir laufen mal zurück. Er läuft ein bisschen komisch da. Entwickelt uns weiter. Ich bestimme jetzt mal so ein bisschen Richtung Dinosaurier. Ciao zusammen. Du willst sparen, also los, sparen wir uns. Schick, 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 schick. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Da ist mein Arsch. Ich heb dir einen Herren. Ah nein, ich möchte es gar noch nicht. Babys schauen zu, wie ein neues Baby geboren wird. Blöpp. Und bumm. Herzig. So, also. Da hat es jetzt auch noch Testsachen, die man kann austesten kann, wenn man nicht. Ich will Arm. Slacks versus Sleeve. Ja, welche sind es jetzt gewesen? Ich weiß es gar nicht mehr. Soll auch grösser werden jetzt? Und es ist amigs ein bisschen schwierig, um die Sachen richtig herzubringen, wenn ihr merkt. Ein bisschen muskulösere Beine müssen sein. Das tun wir weg. Ist jetzt alles alt. Ah. Das ist amigs recht tricky. So, jetzt haben wir da oben mega viele neue Sachen. Also das Maul weg. Weil da haben wir Level 2 bis. Jetzt könnte man da so ein Orca-Maul oder eben wieder eine neue Klauendings, so eher Insekten. Oder so verraubfischmässig anscheinend. Ich finde das noch am coolsten. Man kann es dann eben auch noch ein bisschen verziehen. So, die Richtung bestimmen. Ja, man kann auch 2 nehmen. Oder so. Oder 3, wenn man will. Na komm, das lassen wir. So ist doch ganz okay, das Maul. Wenn ihr seht, es gibt viele verschiedene Müller. Augen auch, es gibt richtig coole mit der Zeit. Ja, die sind zwar auch cool, hä? Also Larvenaugen, eben so. Leere Augen, Fühleraugen. Das ist zum Hören dann, so ohrenmässig. Also was heisst ohrenmässig? Man sieht dann gleich halt so Antennen, Fühler. Oder? Gut, jetzt kann ich neue Hände montieren, je nachdem, was ich für Hände dran tue. Jetzt kann ich mich natürlich aggressiv entscheiden, entweder Schlag 1 und Gesundheit 1 oder Schlag 2. Ich bin eher für Gesundheit, dass ich ein bisschen mehr Energie habe und so. Da seht ihr auch die Komplexität. Wenn das voll ist, kann ich nichts mehr dran montieren. Neue Füße, Charge. Charge, Dance and Speed oder Charge and Speed Level 2. Nehmen wir doch die mal, obwohl sie ein bisschen blöd aussehen. Später gibt's noch ein bisschen bessere. Da, Hörner, da ist es extrem cool. Ich sag's euch, es gibt jetzt auch so Sichelsachen. Die könnte man da so auf die Schulter her tun, irgendwie. Ach, fette Teilers, oder? Ist einfach schade, dass sie zuerst mit dick werden, bis man so... Ich kann es auch noch beugen, bis man so richtige Stacheln sieht, so die Richtung bestimmen, aber ja, die gefallen mir nicht so. Strike 2, aber da haben wir auch wieder Gesundheit dran. Das ist mir lieber, also möchten wir lieber so 2 von denen her. Boom, oder? Nein. Wie gesagt, es muss noch realistisch sein. So. Spucken. Ja, eben, am liebsten habe ich gerne ein bisschen alles, aber so das blöde Spuckteil. Ich habe nie Ahnung, wo ich das soll hin tun soll. Manchmal mache ich es als Ohren oder einfach hinterher oder als Nippel oder ich verstecke es irgendwo. Nein, weil das ist einfach blöd. Komm. So. Ja, er spuckt halt mit dem, weißt du, was ich meine. Jetzt machen wir da noch so ein bisschen Hörner her. Jetzt habe ich leider kein Geld mehr für nochmal ein Paar. Ich habe gerne 2 Paar. 2 Paar, die so gut gegen vorne stacheln. Torero-mässig. So. Gut. Da hinten wäre vor allem eben auch so Health oder Jump-Zeugs und Gleiten. Und das holen wir gerade als nächstes dann, so Flügel. Das könnte ich am Anfang noch verzichten und nehme dafür gerade Flügel. Dann kommen bald meine geliebten anderen Flügel. Die sehen so cool aus, ich sag's euch. So. Es ist auch eben so ein bisschen Umspielen amigs. Ich check's nie genau, wie es jetzt muss hergehen. Und amigs verhunzt man es dann so fest, dass man sie einfach am besten noch wegnimmt. Und Leute, ich habe es so überlänge, aber ich kann jetzt euch einfach das noch zeigen. So, lassen wir es auch gerade so. Und so. Gut. Das ist mein neues Viech, Leute. Wir sehen uns das nächste Mal mit Spore. Ich hoffe, es gefällt euch. Wenn nicht, schreibt es mir in die Comments. Das ist die neue Gattung Exitus. Baby. Und Sprung. Erwachsen. Ah, jetzt muss ich zuerst lernen zum Speuzen. Sehr schön. Und Strike. Ah. Ja, Mami zeigt mir das. Ich habe nur 6 Energie. Jetzt noch beißen. Oh nein, jetzt kann ich alles. Alle freuen sich und ich bin gross. Habe 12 Energie. Das sind die neuen Viecher. Wir sehen uns nächstes Mal. Peace.